Im Gegensatz zum stillen Gedenken an der Neuen Wache unter den Linden. Hier traf Berlins regierender Bürgermeister Wegner den ukrainischen Botschafter Makeyev und begleitet vom Osteuropa-Chef des Auswärtigen Amtes Arz von Straußenburg. Russland vereinnahmt den Krieg der Sowjetunion über Nazi-Deutschland bekanntlich für die eigene Erinnerungskultur, obwohl es eine Gemeinschaftsleistung vieler Völker war. Auch deshalb hat das Berliner Verwaltungsgericht angesichts des Angriffskriegs gegen die Ukraine das Verbot russischer und sowjetischer Symbole bei Gedenkveranstaltungen bestätigt, um ein würdiges und friedliches Gedenken zu gewährleisten. Ungeachtet dessen haben am frühen Morgen aber 8 Personen versucht, auf dem Dach eines Nebengebäudes des Brandenburger Tors 2 Banner und eine Fahne mit prorussischem Bezug aufzuhängen. Die Polizei stoppte die Aktion, nahm die Beteiligten in Gewahrsam. Ermittlungen wegen Hausfriedensbruchs laufen. Andere Veranstaltungen heute blieben aber weitgehend störungsfrei. Einlasskontrollen am Eingang zum sowjetischen Ehrenmal im Treptower-Park. Arno Hering wurde nicht ohne weiteres durchgelassen. Ich bin vor einer guten Stunde hier einmarschiert und habe mir gedacht, eine Blume, die verwelkt schnell. Und um die geht, die werden durch die Fahne hier ein bisschen quasi repräsentiert. Und die wackeren Streiter hier für Recht und Ordnung haben mir die Fahne dann abgenommen mit der Begründung, dass es da eine Tagesverfügung oder wie auch immer gibt. Und die besagt, dass russische und sowjetische Fahnen und Symbole zu den Gedenkveranstaltungen verboten sind. Sie könnten als Sympathiebekundung zum russischen Angriffskrieg gegen die Ukraine verstanden werden und damit das Gedenken stören. Dass auch ohne Flaggen gestört werden kann, wird sich später noch zeigen. Doch erstmal verläuft das Gedenken hier friedlich. Rund 500 Berlinerinnen und Berliner sind am Ehrenmal, legen Blumen nieder, erinnern sich gemeinsam an das Kriegsende. Ich möchte meine Ehrerbietung ausdrücken für die Soldaten, die hier gefallen sind, für die 27 Millionen Menschen, die dieser Krieg gekostet hat. Und mich dafür bedanken, dass sie das gemacht haben, dass wir am Leben sein können hier. Ja? Und ohne Faschismus, also sage ich mal so. Ist es irgendwie wichtig, einfach weiter sowas im Bewusstsein zu haben, so auch die Vergangenheit, die unser Land einfach hat, dass sowas nicht wiederholt wird? Kurz darauf ein Zwischenfall. Ein Mann mit einer Ukraine-Flagge wird von einem anderen Mann niedergeschlagen. Der Angreifer soll sich vorher pro-russisch geäußert haben. Er wurde von Polizeibeamten in Zivil festgesetzt. Auch andernorts wurde heute in der Stadt dem Kriegsende gedacht. In Buch legen Menschen schon seit dem Vormittag Kränze am sowjetischen Ehrenmal nieder. Joachim und Erika Haubold kommen seit 18 Jahren zum 8. Mai hierher, um das Kriegsende zu feiern. Doch in diesem Jahr bewegt sie nicht nur die Erinnerung. Angst, sage ich mal. Es ist jetzt Angst, dass es wieder rumort. Ich habe Angst, dass es zum 3. Krieg kommt, sage ich ganz ehrlich. Auch auf dem Rad waren Berlinerinnen und Berliner unterwegs, um zu erinnern, das Kriegsende zu feiern oder für eine friedliche Zukunft zu demonstrieren. Am Nachmittag kamen die ca. 500 Teilnehmenden des Fahrradkorsos auf dem Bebelplatz zu einer Abschlusskundgebung zusammen. Das Gedenken zum Kriegsende.
weiß nicht, das ist illegal ist. Slava Ukraini! Slava Ukraini! Slava Ukraini!